Wenn ich so überlege, wem ich zu danken habe in meinem Leben, dann würde ich jetzt mal sagen, in erster Linie, danke ich mir mal selber. Du hast, als du mich geheiratet hast, gesagt, du wirst immer für mich da sein. Biologe. Zehn Jahre haben wir Partys gemacht, klar, wir wollten ja vom Leben was haben. Zehn Jahre Partys ist doch schon nach fünf Jahren langweilig, Partys, oder? Nee, du konntest ja nur wieder verschiedene Partys machen. Wir sind ja von Jet Set Ort zu Jet Set Ort gereist und haben da Partys gemacht. Du triffst ja immer wieder neue Leute. Ich habe nur nichts mehr, was ich gefunden habe, deshalb sitze ich immer noch bei der Alten. Probe! Das ist Schluss!